Mädchen. Was kann das bedeuten? Das kann bedeuten, es gibt 29 Jungs und ein Mädchen. Aber es kann auch bedeuten, es gibt 16 Jungs und 14 Mädchen. Das heißt, das bedeutet gar nichts. Aber was wird man dann sagen? Was wird man dann sagen, wenn man Offenbarungen 14, Vers 4 liest? Ja, wo steht? Dass 144.000 Menschen ins Paradies eingehen werden. 144.000. Viele sagen, das ist nur eine Beispielszahl, es sind viel mehr. Zeugen Jehovas nehmen das wörtlich. Sie sagen, ja, das sind die, die im Himmel sind, die anderen sind auf der Erde. Ja. 144.000 und dann steht, welche Kriterien haben diejenigen, die das sind. Welche Kriterien? Dann steht, sie sind es, die sich nicht mit Weibern befleckt haben, sie sind jungfräulich. Das heißt, laut diesem Vers, verstehe ich das so, dass es sich hier um Männer nur dreht. Das ist ihre Kategorie. Und einige Bibel, sagen wir mal Spezialisten, die jetzt nicht strenge Christen sind, die haben gesagt, dass dieser Vers wahrscheinlich nachher von Mönchen in die Bibel reingebracht worden ist. So, wenn ich das so sehe, okay, kein Problem. Das wollte ich nur mal so kurz. Erstens, die Aussage alleine, dass mehr Frauen in der Hölle sind als Männer vom Islam, nützt sowieso gar nichts, weil es kann sowohl so, theoretisch, hätten wir zwei Wege, entweder mehr Männer oder mehr Frauen, und der Prophet berichtet nur, was im Endeffekt passieren wird. Denn jede Frau und jeder Mann hat die Möglichkeit, ins Paradies zu kommen. Nur wie wird am Ende die Relation sein? So, dann nächster Punkt, Kopftuch. Wenn man heute vom Kopftuch hört, und subhanallah, ich habe gestern noch mit einer Frau darüber gesprochen, ja, die Frauen in da und hin und her und Kopftuch und die sind ja unterdrückt. Wer hat dir das erzählt? Hast du schon mal hier sind genügend muslimische Frauen, frag sie doch mal, ob sie unterdrückt sind, ob sie sich jetzt jeden Tag am Heulen sind, ich muss das Kopftuch tragen, frag sie doch mal. Das heißt, das hast du im Fernsehen gehört. Als allererstes, wir haben eben schon gesagt, deine Wahrnehmung, die musst du erstmal streichen. Dann fragen sich aber viele Muslime, das Problem ist mittlerweile, dass es so durch die Medien verbreitet worden, ja, dass das viele Menschen schon wirklich im Kopf drin haben, dieses Bild. Viele Muslime denken jetzt, oder sogenannte Muslime denken jetzt schon so. Deswegen müssen wir auch und unsere Aufgabe ist es, Gehirnwäsche anzuwenden. Denn die Medien, die verschmutzen das Gehirn der Menschen und wir müssen das wieder sauber waschen. Hier, woher kommt dieser Gedanke? Lest den Koran, Sure 33, Vers 59, hat überhaupt nichts mit Unterdrückung zu tun. Dort steht, Ja ayyuha Nabi, o du Prophet, kulli aswajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, sag zu deinen Frauen und den Frauen und deinen Töchtern und den Frauen der Gläubigen, yudnina alayhinna min jalabibin, sie sollen sich ihren Jilbab über sich ziehen. Dhalika adna ay yurafna fala yuthain. Dies gewährleistet eher, dass sie erkannt werden und nicht belästigt werden. Das ist das Ziel. Das ist ein Schutz der Frau. Dass sie erkannt wird, als was erkannt wird. Viele Leute sagen vielleicht, ja, die Frau wird erkannt. Aber dann fällt sie doch mehr auf mit Kopftuch in dieser Gesellschaft. Es gibt Blicke und Blicke. Zum Beispiel, wenn man eine Nonne sieht, die übrigens auch ihr Kopf bedeckt, man sieht die Nonne, ist eher ein ungewöhnliches Bild, weil die meisten Frauen sind nun mal keine Nonnen. Da wird man vielleicht gucken, ach, eine Nonne, was hat sie für eine Tracht an und so weiter. Ja? Und die muslimische Frau genau dasselbe. Was hat die für Klamotten an? Kopftuch, wo kommt die her? Türkei, Afghanistan, Tschetschenien, Sudan. Aber dieser Blick ist anders als der Blick, wenn die Frau ankommt mit Hot Heels und mit High Heels und Hot Pants. Der Blick der Frau, die Nonne, die vorbeikommt, da guckt man vielleicht, ach ja, was hat die für Kleidung an? Und bei der Muslimin auch, wo kommt die her? Sudan, Türkei. Aber der Blick bei der Frau, die angeguckt wird, die mit High Heels und Hot Pants kommt, ist so. Das ist ein anderer Blick. Ganz klar. Und was ist der Sinn der ganzen Sache? Der Sinn der ganzen Sache ist ganz einfach. Ein Bruder hat erzählt, vor einigen Jahren, mittlerweile die Hetzkampagne gegen die Muslime ist ja so weitergegangen, dass es mittlerweile anders wahrgenommen wird. Willst du kurz wechseln? Dass es mittlerweile anders wahrgenommen wird. Er ist Muslim geworden, seine Frau hat ein Kopftuch angezogen und er kam in eine Bahn rein, also in ein öffentliches Verkehrsmittel, und da ist jemand aufgestanden und hat seiner Frau
hat er den Platz angeboten, weil er hat gedacht, das ist eine Nonne. Weil wir sehen, und es geht mir auch so, dass man irgendwie Respekt hat davor. Ja? Das ist eine Frau, keusche Frau, wird als etwas Heiliges angesehen. Und das ist genau der Respekt, den die Muslimin damit zeigt. Es kommt kein Mensch auf die Idee, zum Beispiel, der irgendwie in die Disco geht und der ist darauf aus, eine Frau kennenzulernen, anzulabern, für uneheliche geschlechtliche Beziehungen. Da kommt keiner auf die Idee, eine Nonne anzusprechen, oder? Oder meinst du, da kommt einer auf die Idee, die Nonne anzusprechen, zu sagen, ja, können wir sich mal treffen und so. Da kommt doch keiner auf die Idee. Und genau so ist es mit der Muslimin auch, die damit zeigt, hallo, ich bin nicht zu haben, ich bin nur zu haben für Heirat. Wenn du mich heiraten willst, musst du mit meinem Vater reden und so weiter und so fort. Das ist das Ziel. Das ist eines der Ziele, die dahinter stecken. Wie gesagt, über das Thema Kopftuch habe ich schon intensiver gesprochen. Dann, so, der nächste Punkt, Zwangsehe. Ich habe eben schon erwähnt, ich erwähne es nochmal, damit es auch hängen bleibt, Islam verbietet die Zwangsehe. Es kam eine Frau zum Propheten sallallahu alaihi wasallam und hat gesagt, dass sie gezwungen worden ist, einen Mann zu heiraten und der Prophet annulliert die Ehe, macht die Ehe ungültig, befreit die Frau aus dieser Situation. Und deswegen an alle Muslime, weil ich weiß, dass es Zwangsehe gibt, Kopftuchzwang für die Nicht-Muslime, die hier sind, ist ein Konstrukt der Medien. Es kommt vielleicht einmal in 1 Million Fälle vor, aber die meisten Frauen, es ist genau andersherum, sie werden gezwungen, kein Kopftuch zu tragen. Von der Gesellschaft. Wenn sie arbeiten gehen wollen, wird gesagt, du musst das Kopftuch ausziehen. Wenn sie in die Schule gehen, wird Druck gemacht. Das ist zumindest in Deutschland so. Ich weiß nicht genau, wie es in Österreich ist. Ich glaube, in Österreich ist die Situation besser. Und sogar von zu Hause kriegen sie Druck, das Kopftuch auszuziehen. Es ist ein Quatsch. Aber was Zwangsheirat angeht, so ist es eine Tatsache, die unter Muslimen häufig vorkommt. Nicht wie gestern die Frau, die gesagt hat, 90% der Frauen in der Türkei werden Zwang verheiratet. Das ist natürlich Quatsch. Aber es ist eine Sache, die vorkommt. Und hier sage ich zu jedem Muslim, du sollst dir den Propheten sallallahu alaihi wasallam als Vorbild nehmen. Und den Islam richtig praktizieren und deine Tochter nicht mit irgendjemandem verheiraten, den sie nicht heiraten will. Denn alles, was man gegen die Religion macht, wird den Segen vom allmächtigen Gott wegnehmen. Und du wirst dich sündig machen, du wirst deine Tochter unglücklich machen. So, nächster Punkt. Wie gesagt, es wird verboten, der Prophet sagt ganz eindeutig, wenn jemand seine Tochter verheiraten will, er darf das nicht machen, wenn sie das nicht will, sinngemäß. So dann. Dann gucken wir mal Zwangsehe, was im Ding steht, in der Bibel dazu. Ja. Da habe ich zum Beispiel Deuteronomium 25, Vers 9 gefunden, da ist Zwangsehe sogar Pflicht. Aber nicht für die Frau, sondern für den Mann. Da steht, wenn ein Mann gestorben ist, ja, ein Mann ist gestorben, dann muss sein Bruder die Frau heiraten von ihm. Ja, also du bist Karl-Heinz, du hast einen Bruder, der ist Maximilian, du stirbst, deine Frau muss dann deinen Bruder Maximilian heiraten. Ja? Da steht, und wenn er es nicht machen will, dieser Bruder will die nicht heiraten, dann soll die Frau ihn rausführen, also darauf soll die Witwe seines Bruders an ihn herantreten, also die Männer versammeln diesen Mann dann, und dann soll die Witwe seines Bruders an ihn herantreten und ihm die Sandale vom Fuß runternehmen und ihm ins Gesicht spucken. Ja. Dann Deuteronomium 22. Hier muss ich darauf aufmerksam machen. Das ist jetzt eine Sache, die Übersetzungsschwierigkeiten macht. Man muss wissen, es werden manchmal Sachen komisch übersetzt. Deuteronomium 22, Vers 28. Da habe ich verschiedene Übersetzungen und ich weiß, es gibt manchmal verschiedene Übersetzungen. Ich kann da mal ein Beispiel geben. Ja. Ich habe zum Beispiel in Lukas 14, Vers 26. Ja, ich lese das mal kurz vor, was es da alles gibt. Du findest hier in der Übersetzung von den Zeugen Jehovas, ja, die teilweise sehr wörtlich ist und sehr schwer zu verstehen ist.